Was hab ich noch? 38. Ja, das wird nick langen. Glaab ich nick. Pass auf, die letzten. Und dann muss ich wieder craften. Geht das? Ja, nicht crouchen. Pass auf, wie schaut denn aus? Kann man lassen, oder? Da, mein ich, kommt aa noch was her. Und unten drunter aa noch. Ja, gut. So, wie schaut denn aus? Ich brauch meine Steine. Dann könnt ich gleich wieder welche reinhauen. Pass auf, Naturstein haben wir da. Ja, das und weiter geht's. So, wie ist die Stunde los? Ja, ich glaub, den Stack hau ich durch, oder? Dann ist er weiter. Jetzt machen wir nochmal 99, oder? Oder 96. Weg das. Ich mein, das wird ja den erst langen, oder? Wow. Das schaut aber wuchtig aus, hä? Muss zugeben. Ja gut, hilft nix. Ich mein, meine Schweine brauchen auch zu Hause, oder? Ja, wart einmal. Das können wir ja auch machen. Dann fahr ich nicht runter. Ja, jetzt ist aber finster. Pass auf. Hinauf. Und das doch. Na, doch nicht. Das ist wieder draußen. So, könnt ich da noch ein Fenster reinzimmern? Seh ich grad nix mehr. Wie mach ich das? Damals da her. Da ist ein Fenster und drüben noch. Das sollte normal gelangen, oder? Ja gut. Das wird dir schon gefallen, oder? Na, wart einmal, muss ich gar nicht. Ich kann ja da mal hopsen. Was haben wir denn da? Zwei von 100, hä? Stimmt das? Könnte das stimmen? Schon, oder? Und? Nein. Und hier. Jettat. Pass auf, das könnte man aber noch mit Holz auskleiden, gell? Ja, pass auf. Ja, Holz doch, hammer nick. Natürlich nick. Und zwei Schalter brauch ich, gell? Unbedingt. Damit is mal wickert. Zwei Schalter, sagt er. Pass auf, wo hammer die? Werkzeug, unter Maschinen, oder? Einen hab ich. Das is ein tierisches. Wie schaut's mit Wachs aus? Geht mer aus. Ah, Holz, da hammer noch schön. Okay, das brauchen wir noch für draußen. Das für drinnen. Was brauchen wir sonst noch? Weiß ich nimmer. Was wollt ich noch? Einen Schalter. Einen Schalter wollt ich noch. Was möcht der Viere? Nein. Brauch doch grad einen. Stein und Magnetite. Was hat er gesagt? Viere. Und zweimal Magnetite. Das is, mein ich, unter Erz, oder? Vielleicht das. Da sind die Dinger drin. Warte mal. Tierisches. Ja, der Dome. Also für mich is das ein Erz, oder? Eindeutig. Schalter, seht das? Allerdings hab ich jetzt viere. Und ich brauch ja grad zwei. Okay, Tier, ja, pass auf. Was soll denn das sein? Also, hätt mich schon gewundert. Nee, der is doch wieder ein Loch is. Warte mal. Der macht eine auf. Macht er nicht alle zwei auf? Ha? So, blöd, oder? Muss zugeben. Ja, jetzt geht's alles auf, gell? Scheiße. Eine bleibt immer offen. Das heißt, ich müsst mal über alle zwei rennen. Scheiße, du is weg. Haben wir noch Ziegel? Nicht, gell? Scheiß drauf. Machen wir später wieder zu. Balken haben wir noch, gell? Ich glaub, so, ich brauch noch mal. Woodwall. Fräulein Woodwall. Die brauch ich jetzt. Ja, das da hinten. Wie mach ich das da hinten, ha? Mit Dach. Wahrscheinlich. Was möcht er dann jetzt? Ich möcht net obi. Mag do bleiben. Ja, so, mol du Licht her. Krieg die Krise. Vorübergehend. Ja, so, mol, geht do der Wind oder was? Jetzt, ich weiß net. Eine Sturmböe. Aha. Jetzt muss ich des allerdings freilassen, gell? Schon, oder? Anders geht's ja net. Man könnt ja fast noch a Stockwerk uffzimmern, oder? Im Fall der Fälle. Was sagt er dazu? Ein weiteres Stockwerk. Da könnte man allerdings dann, pass auf, mit Holzslabs, ha? Da en Bodn einerzimmern. Und zwar genau wieder da her. Ja, ich weiß ja net, wie schaut's denn aus? Des könnt man sich noch e bissel austüfteln, oder? Sag ich mol. Wie's am besten passt. Brauch ich natürlich en Aufgang. So, wie des Ding do, hä? Seid die so schief? Geht des? Ja, des dann wird do der Heibodn. Wo mer's Heu lagern können, wenn mer wollen. Pass auf, wie schaut's denn aus? Enorm. Da könnte man allerdings komplett zubauen, hä? Dann wird des do mol e kleine Wohnstube für en Stallknecht. Leute. Ich weiß ja net, mache mer doppelte her. E doppelte Leiter. Ja, schon wieder Nacht. Hilft nix. Wir arbeiten durch. Ein Geisterschwein. Oh. Des Manni hat mehr Angst vor mir als ich vor ihm. Okay, was haben wir gesagt? Leiter. Leiter und was sonst noch? Nix, oder? Vielleicht noch doch, hä? Hey, des haben wir doch. Stein. Brauch ich Stein? Nein.